Hallo und herzlich willkommen bei der Schaf-Challenge. Ich habe mir gerade schon einen Stromschlag geholt, unter Einsatz meines Lebens. Ich glaube, die wollen nicht. Ja, mal gucken, wie es weitergeht. Wir werden sehen. Ja, schönen guten Tag zusammen. Auf der Suche nach Schafen hat Maren heute Morgen sogar einen Huhn gerettet. Ja, also, ähm, was tut man nicht alles? Du Schaf, sag mal, meinst du, du kannst mir vielleicht helfen, dass uns deine Freunde auf der Wiese folgen, also auf dem Auto hier folgen? Aber du kriegst es hin, meinst du, ja? Na, sicher, das machen wir schon. Wir hauen ordentlich auf die Kacke. Super, alles klar. Oh, come on, girl. Who cares if we crash? Got a pocket full of cash, we can go. Go, come on, let's roll. Oh, it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. Then we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. Oh, it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby. Baby, I think I wanna marry you. Is it that look in your eyes? Or is it your dancing moves? Who cares, baby? I think I wanna marry you. I'll go get a ring, let the choir bells sing like ooh. So what you wanna do is just ride, boy. Ich würde sagen, Challenge erfüllt. Ich würde sagen, Challenge erfüllt.